Hallo und willkommen auf dem Quiltwerke-Kanal. Heute habe ich ein kurzes Video für dich, in dem ich dir zeige, wie du mit Hilfe von Stoffstreifen deine FPP-Blöcke möglichst stoffsparend nähen kannst. Los geht's! Foundation Paper Piecing oder auch FPP genannt, ist eine wirklich stoffintensive Technik. Wer keine Ahnung hat, worüber ich hier rede, was Foundation Paper Piecing überhaupt ist, es ist eine Methode, um ungewöhnliche Designs aus Stoff umzusetzen, mit Hilfe von einem Basispapier, das aber dann entfernt wird, also das Papier bleibt nicht drin. Genaueres kannst du in meinem Grundlagenvideo zu Foundation Paper Piecing sehen, das verlinke ich euch auch unter diesem Video. Wer schon ein wenig Erfahrung mit Foundation Paper Piecing hat, der weiß, dass es manchmal wirklich schwer ist zu wissen und zu sehen, welche Stoffstückgrößen ich denn nun wo ansetzen muss und wie ansetzen muss, damit meine Felder auch richtig bedeckt sind. Außerdem passiert es schnell, dass sich sehr ungewöhnliche Reststücke ergeben und wir einen sehr hohen Stoffverbrauch haben und Verschnitt haben. Um das so weit wie möglich zu vermeiden, gibt es verschiedenste Methoden und Ansätze, wie man sich die Stoffstücke vorbereiten kann zum Vernähen. Eine meiner absoluten Lieblingstechniken, die ich für fast alle FPP-Projekte benutze, ist meine Streifentechnik. Und ich sage meine Streifentechnik, weil ich das so für mich über die Jahre entwickelt habe und mir überlegt habe, es gibt bestimmt auch andere Leute, die genau auf die gleiche Idee gekommen sind. Ich will nur sagen, das ist mit der Zeit und mit der Erfahrung hier bei mir gewachsen und meine Ansätze teile ich jetzt heute hier mit euch. Diese Streifentechnik ist insbesondere für die Blöcke oder die Projekte gut, die sich wiederholende Muster haben und in denen Felder der gleichen Größe immer und immer wieder vorkommen. Meine Woven FPP-Vorlage ist hierfür also der perfekte Kandidat. Ich habe diese Feldgröße hier A3 viermal alleine in einem Block und wenn ich vielleicht sogar einen ganzen Quilt mit Woven Star Blöcken nähen will, dann kommt genau diese Feldform immer und immer wieder vor und die anderen natürlich auch. Ich nähe also den ganzen Quilt mit diesen Streifen. Hier ist ein ganzer Haufen vorgeschnittener Streifen von den anderen Blöcken noch übrig und wie ich das mache, das zeige ich euch jetzt. Ich starte damit, meinen Block, meine Vorlagen vorzubereiten. Ich habe sie bereits hier einmal beschriftet, welche Stoffe an welche Stelle kommen sollen. Wie ich das mache und warum und so weiter, findet ihr auch im Grundlagenvideo. Alle anderen Felder, da kommt der Hintergrundstoff rein. Ich muss jetzt das Ganze noch einmal vorfalten, das mache ich jetzt einmal und dann zeige ich euch, wie ich meine Streifen vorbereite. Meine Papierelemente sind nun vorbereitet und jetzt kommt quasi der wichtigste Schritt. Denn ich muss mir jetzt überlegen, wie müssen meine Streifen aussehen, damit ich sie gut beim Nähen benutzen kann. Ich nähe bei FPP ja immer ausgehend von Feld 1 und dann gehe ich die Nummerierung entlang und fülle meine Felder mit Stoff. Ich starte also hier mit A1, dann wird dieses Feld hier bedeckt, im Anschluss das Feld A3 und dann die Felder A4 und A5. Um diese Felder zu bedecken, schneide ich mir nun Streifen zu. Und wie breit müssen diese Streifen jetzt sein? Das kann ich mir anhand von meiner Papierschablone mit einem Lineal ausmessen. Und zwar ist die Breite, die notwendig ist, immer die Feldbreite plus 3/4 Inch. Wir starten mit Feld A2. A1 werde ich mit einem Dreieck bedecken, ja? Also da nehme ich jetzt keinen Streifen für. Aber für alle anderen Felder werde ich Streifen nutzen. Feld A2, wie breit muss jetzt mein Streifen sein? Ich starte mit der Linie
vom vorherigen Feld oder von dem Bereich, der bereits mit Stoff bedeckt ist. Also quasi da, wo ich dann meinen Stoff anlegen muss. Und das ist diese Linie hier. Und der Streifen und das Feld reicht bis hierhin, bis zu dieser Linie hier. Ja? Das messe ich mir jetzt einmal aus. Das sind etwas mehr als 1 Inch, 1 und ein Sechzehntel ungefähr. Ja? Der Streifen muss natürlich zusätzlich auf beiden Seiten noch eine Viertel-Inch Nahtzugabe bekommen. Und ich rechne immer noch mindestens ein Viertel-Inch Sicherheitszugabe dazu, weil sich beim Nähen doch mal hier und da der Streifen ein bisschen verschieben kann. Da wollen wir lieber nicht zu knapp kalkulieren. Das heißt, in dem Fall sind es hier ein Sechzehntel Inch ungefähr plus 3/4 Inch. Das macht aufgerundet, also ich runde das Ganze dann immer auf. Ne? Also ich werde jetzt nicht in Sechzehntel Inch schneiden, aber das macht hier in dem Fall knapp 2 Inch. Ja? Ich runde das jetzt hier auf ein Viertel auf und dann rechne ich meine 3/4 dazu. Und dann macht das 2 Inch. Kann auch ein bisschen knapper sein. Ja? Jetzt kann ich mir entweder aus meinen Resten Streifen mit eben genau dieser Breite raussuchen, so breit, oder natürlich geht es auch breiter. Ja? Aber das ist quasi die Mindestbreite. Oder ich schneide sie mir eben zu. Ja? Also ich schneide mir jetzt Streifen, die 2 Inch breit sind, aus meinem Stoff zu. Hier habe ich schon einen ganzen Schwung zugeschnittener Streifen. Mir fehlen jetzt noch Streifen hier für diese Felder, die übrigens genauso breit sind natürlich. Ja? Also hier auch ein Sechzehntel Inch. Auch für diese Felder hier werde ich 2 Inch breite Streifen zuschneiden. Das heißt, alles, was mein Stern ist, 2 Inch breite Streifen. Fertig zugeschnitten, neben meiner Nähmaschine, und ich kann sofort loslegen und kann das ganz entspannt anlegen. Danach kommen wir zu Feldern A4 und A5. Auch wenn die nicht wie Streifen aussehen, nutze ich hier für Streifen. Wie ich das mache, zeige ich euch, aber wir fangen jetzt erstmal mit dem Element A an und ich nähe das jetzt einmal im Schnelldurchlauf, und wenn wir dann an dem Punkt sind, ja, dann zeige ich euch, wie es weitergeht. Hier seht ihr jetzt meinen 2 Inch Streifen. Ich lege den jetzt hier an, und zwar beim Anlegen ist noch wichtig. Ja? Ich habe hier die gerade Kante und hier die Diagonale, und ich lege nach Möglichkeit meinen Streifen so an, dass meine gerade Kante, mein gerades Ende vom Streifen hier auch an der geraden Kante von dem Feld quasi anliegt. Also es muss ja da drüber gehen. Ja? Wir brauchen ja mindestens ein Viertel-Inch mehr Stoff hier rüberragen, und deswegen werde ich das Ganze jetzt so anlegen. Ihr könnt, glaube ich, sehen, da ist meine Linie. Okay, und ich nähe das jetzt einmal. Und dann zeige ich, was der nächste Schritt ist. So sieht das Ganze jetzt genäht aus. Und ich hätte jetzt auch, anstatt einen großen, langen Streifen zu nehmen, ja, hätte ich jetzt auch das Ganze vorher schon mal grob abschneiden können oder in eine entsprechende Länge schneiden können. Das mache ich aber nicht, denn ich möchte ja möglichst viel Stoff sparen, und wenn ich jetzt hier das Ganze gerade abschneide, dann geht mir hier dieses komplette Dreieck verloren. Und deswegen schneide ich das Ganze diagonal ab. Und zwar kann ich das gut von dieser Seite machen. Ich klappe das Ganze zurück. Ich kann natürlich jetzt mit dem Rollschneider das direkt schon mal ganz exakt so abschneiden. Und dann habe ich quasi direkt meine Kante und kann das Ganze weiter verarbeiten. Ich kann aber auch das Ganze zurückklappen, und wenn ich das an der Nähmaschine per Kette mache oder so, einfach nur grob mit der Schere abschneiden. Es funktioniert ganz genauso gut und vielleicht dann im ersten Moment erstmal einen Tacken schneller und mir das dann quasi erst später sauber zurückkürzen.
Okay? Dann sieht mein Stoffstück so aus. Und da ich immer mehrere Blöcke nähe und mehrere Varianten nähe, komme ich irgendwann auf jeden Fall an den Punkt, wo ich dieses Stück genau so nochmal anlegen kann. Und zwar bei einem Block, wo ich eben genau dieses Feld A2 oder eben D2 oder was auch immer so bedecken muss. Und dann kann ich statt meinen Streifen, lege ich dann quasi dieses Ende an. Ja? Stellen wir uns vor, hier in dem Fall, das Feld C2 muss bedeckt werden hiermit. Dann kann ich hier einfach meinen Stoff so anlegen und hier meine Naht setzen und habe dann einfach nochmal einen guten Inch Stoff gespart. Und wenn man so einen ganzen Quilt näht, macht das überraschend viel aus und einen überraschend großen Unterschied. Und ich habe einfach deutlich weniger Verschnitt. Wem das zu viel hin und her überlegen ist, kein Problem. Dann nutzt einfach in Anführungsstrichen nur die Streifen, schneidet das Ganze dann gerade ab und habt da halt ein bisschen mehr Verschnitt. Selbst einfach die Streifen in der richtigen Breite zu nutzen, spart euch schon ordentlich Stoff, den ihr hier vielleicht dann außen nicht zurückschneiden müsst. So, das nächste Feld ist jetzt Feld A3. Hierfür muss ich mir jetzt hier raus gleich nochmal schnell einen Streifen schneiden in 2 Inch Breite. Ich weiß, wie breit das sein muss, denn ich messe ja quasi von der Linie ausgehend von dem bereits verdeckten Teil nach außen oder bedeckten Teil des Blocks nach außen. Das heißt von dieser Linie hier bis zu dieser Linie. Und das hatte die gleiche Größe. Das haben wir gerade schon mal durchgesprochen. Deswegen schneide ich mir jetzt einen 2 Inch breiten Streifen hierfür zu. Das Ganze muss ich noch nicht mal besonders ordentlich machen, denn es ist ja FPP und das Ganze muss im Zuschnitt nicht exakt sein, denn es wird eben durch die Methode selbst exakt. So, ich habe jetzt hier quasi an der schmalsten Stelle 2 Inch ausgesucht. An manchen Stellen ist der Streifen jetzt ein bisschen breiter. Es ist unter Umständen auch ein bisschen schief, aber überhaupt kein Problem. Es ist ja FPP. Bevor ich den Stoff jetzt anlege, muss ich hier meine Kante noch einmal zurückschneiden. So, und jetzt lege ich mir meinen Stoff. Hier ist die gerade Kante, hier geht es diagonal. Ich habe hier an beiden Enden nur gerade Kanten, deswegen lege ich mir das Ganze so an. Und jetzt wird genäht. Ich habe jetzt schon mal gebügelt. Jetzt hier habe ich aus Versehen ein Stück zu weit genäht, geht aber. Ich muss nur mein Papier ein bisschen einreißen. So, das Ganze wird jetzt gut zurückgekürzt. Wie gesagt, ich kann es auch mit dem Rollschneider machen. Im Arbeitsfluss finde ich nähe so einen Block tatsächlich dann per Kette und nähe 20 solcher Elemente direkt neben der Nähmaschine, habe mir vorher alles markiert und dann kann ich das zügig durcharbeiten, ohne lange zu überlegen, habe dann solche Stoffe direkt da liegen, kann möglichst stoffsparend puzzeln, aber ihr macht das wie immer genauso, wie ihr möchtet. So, die Felder sind bedeckt. Jetzt geht es an diese Außendreiecke, die ja erstmal nicht wie Streifen aussehen. Aber wie mache ich das jetzt mit Streifen? Tatsächlich kürze ich mir das Ganze jetzt dann doch nochmal sauber zurück, weil wir jetzt eben an diesem Punkt direkt sind und nicht noch Kette nähen. So, und jetzt muss ich mir überlegen, wie breit müssen die Streifen sein für diese Elemente. Die sind auch gleich, das heißt, ich kann da die gleichen Streifen benutzen. Und ich starte mit der Linie vom bereits bedeckten. Ich sage immer nicht von der Zahl davor, weil hier ist die Zahl davor auf der anderen Seite. Welche Linie ist es denn dann? Ja? Aber von der bereits bedeckten Fläche zu dem neuen Feld, das ist diese Linie,
bis dann auf die gegenüberliegende Seite. Das messe ich mir jetzt aus und die gegenüberliegende Seite ist quasi dieser Punkt. Das heißt, es ist 1 und ein halber Inch, 1,5 Inch. Darauf rechne ich jetzt meine 0,75 Inch, 3/4 Inch. Das heißt, mein Streifen muss hier 2,25 Inch breit sein. Und die hatte ich hier, müsste ich die eigentlich schon zugeschnitten haben, 2,25 Inch. Dann werde ich habe dann auch immer Reststücke, die sind dann tatsächlich noch mal ein Stückchen breiter oder so. Ich arbeite ja gerne mit Resten. Aber eben genau diesen Streifen lege ich jetzt an und auch hier meine gerade Streifenkante schließt hier, geht hier an die Kante, die auch gerade ist von meinem Feld. Ich nähe das jetzt, dann zeige ich es euch gleich im nächsten Schritt. So sieht es jetzt aus. Jetzt kann ich hier meinen Stoff einmal schnell kürzen und jetzt geht es an die andere Seite und ja, jetzt kann ich erstmal dieses Stück hier nicht anlegen, weil das mit der Spitze, die ist auf der falschen Seite, ja. Aber wenn ich gleich mein nächstes Stück nähe, dann muss ich ja auch wieder mein Feld 5 bedecken. Dann kann ich dieses Reststück auch eben genau da anlegen und so habe ich wiederum 1 Inch Stoff gespart und kann meinen Stoffrest oder meinen Stoffstreifen möglichst effizient einsetzen. Okay? Also, die Technik funktioniert am allerbesten eben für die Blöcke, wo sich Formen immer und immer wiederholen. Und am besten arbeitet ihr tatsächlich da auch in Kette, immer mehrere Elemente gleichzeitig. So könnt ihr das Ganze wirklich zügig und effizient und unkompliziert abarbeiten. Wir machen jetzt noch den Block fertig und dann sehen wir gleich einmal zusammen das Ergebnis. Der fertige Block jetzt aus. Ich habe einen Haufen Reststücke hier noch liegen und die kommen jetzt einfach im nächsten Block wieder zum Einsatz. Ich wünsche euch viel Spaß beim Ausprobieren. Hinterlasst mir doch gerne einen Kommentar und erzählt mir, wie eure Erfahrungen sind. Nicht vergessen, Channel abonnieren, Daumen hoch und all das. Und wir sehen uns im nächsten Video. Bis dann!